Hallo ihr Sepplinge, herzlich willkommen zu diesem kleinen neuen Gutschein-Code-Video. Ja, es gibt einen neuen Gutschein-Code für Star Rider. Und zwar gehört der zu dem Western-Set, was ich hier schon teilweise trage. Als erstes kam ja die weiße Western-Bluse, dann kamen die weißen Western-Handschuhe und jetzt kam der braune Western-Hut. Dieser Zylinder hier, ich hätte mir ja unter einem Western-Hut eher sowas wie ein Stetson vorgestellt, eben so der typische Cowboy-Hut. Es ist nun aber dieser braune Zylinder, den ich aber auch sehr, sehr schick finde, muss ich sagen. Den bekommt ihr mit dem Gutschein-Code Western-Hat. Aber wie gesagt, wichtig, ihr müsst dafür ein Star Rider sein. Für Nicht-Star Rider ist dieser Code leider nicht gültig. Dieser braune Western-Hut ist ab Spieler-Level 1 geeignet, hat Befehl plus 1 und einen Verkaufspreis von 435 Jorvik-Schilling, wenn ihr ihn nicht behalten möchtet. Das war's dann aber auch schon wieder. Sobald es einen neuen Gutschein-Code gibt, werde ich mich wieder melden. Macht's gut, bis dahin und viel Spaß mit dem Hut. Ihr wollt wissen, wie man einen Gutschein-Code einlöst? Dann klickt doch einfach das linke Video an. Ihr habt einen Gutschein-Code verpasst und wollt schauen, was es so alles gibt? Kein Problem. Dann klickt einfach auf den Schriftzug Gutschein-Codes in der Mitte. Und rechts findest du meine Let's Plays zu Star Stable Online. Vielen Dank fürs Zuschauen!